So, willkommen hier in Woodstock ist es doch, ne? Oder war es Rostock? Ich bin mir nicht so ganz sicher. Oh, sieht man meine Risse? Ich rolle das R, weil es mir gefällt. Und wenn das R mal rollt, dann rollt es... Wo sind wir hier? Im Rostock. Was machen wir hier? Wir spielen einen Gig. Glaub ich. Weil es mir gefällt, und wenn das R mal rollt. Freunde, ich hab's immer gewusst. Ich bin ein Engel. Sollen wir endlich mal jetzt ein Bier trinken? Ja, jetzt muss ich den Kaffee nicht trinken. Wir haben schon 14.30 Uhr, da wird es echt mal Zeit kommen. Aber der Kierke wollte doch in die Fälle wechseln. Das 10er-Fälle muss neu, ne? Das 10er-Fälle muss echt mal neu. Ja, dann gehen wir mal rein. Wir sind einfach Musiker. Ein richtiger Schläger-Typ, gel? L, L, L. Freunde, der Nicolo, der hat sich extra schick gemacht heute. Zeig mal. Zeig mal. Du weißt, was ich meine, oder? Nee. Extra schick gemacht. Komm, zeig mal deine Hand. Ach so, du meinst hier. Zur Feier des Tages. Ich bin übrigens der Einzige. Aber hast du einen Nageldack dabei? Nee, den hab ich nicht dabei. Scheiße. Und, ähm, ich muss weitermachen, ich hab noch zu tun. Tschüss. Ich würde sagen, wir gehen jetzt mal ein paar Schiffe versenken. Ja. Amy, hast du Nagellack dabei? Soeben hab ich mich gefragt, warum das eigentlich nicht Miau-Club heißt. Also, zur Feier des Tages hab ich mir gedacht, lass ich mir auch die Finger schwarz lackieren. Weil der Nicolo hat auch schwarze Finger. Und, ähm, da dachte ich mir, das kann ich ja so auf mir nicht sitzen lassen. Stimmt, ist ja unglaublich praktisch. Und ich finde, die Amy macht das auch extrem gut. Also besser als ich. Weil ich könnte, ich würde nur rumkleckern. Ich hab auch immer so dreckige Fingernägel. Ja, das sieht man. Wenn man schwarz macht, dann sieht man. Das hab ich grad gesagt. Man sieht gar nicht mehr, dass man dreckige Finger hat. Das ist total praktisch. Ja. Das ist ja immer eine Grufti veranstalten, oder? Ja. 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 Musik Ja. Ja. Die Ruhe vor dem Sturm genießen. Hier am Wasser. Ist das nicht schön hier in Rostock? Ohne dich, als Teil vom schwarzen Menschenmeer Bleibt unser Dasein seelenleer Wir brauchen es so sehr Wenn ein Licht im warmen Sturm sein Ende sucht Schlägt eure Welle in die Bucht Danke für die Zucht Danke für die Zucht